Hallöchen ihr Lieben und willkommen. Für dieses Dreieckstuch beginnen wir mit einer Luftmaschenkette und 3 Luftmaschen. Danach machen wir einen Umschlag, gehen in die erste Masche zurück, ich nehme die untere einzelne Schlaufe, hole den Faden durch und masche ein Stäbchen ab. Wenn wir das Ganze dann unten zuziehen, haben wir ein kleines Loch, durch das wir durchhäkeln können, einen kleinen Kreis gezaubert. Als nächstes kommen 3 Luftmaschen. Und nun stechen wir in dieses Loch ein mit einem Umschlag und häkeln nochmal 2 Stäbchen dort hinein. Einfach in das Loch einstechen, 2 Stäbchen häkeln. Danach eine Luftmasche und nochmal in das Loch einstechen und dort 3 Stäbchen hineinhäkeln. Wobei wir das letzte Stäbchen seitlich in die Masche einstechen. Dort, wo unser Anfangsfaden rauskommt. Und dann haben wir somit unsere erste Reihe schon geschafft. Aus 3 Stäbchen, einer Luftmasche und 3 Stäbchen. Nach dieser Fächerreihe folgt eine Reihe mit V und Stäbchen. Wir beginnen immer mit einem Doppelstäbchen am Rand. Könnt ihr machen, müsst ihr nicht. Ich mache das, weil ich es schöner finde, bei meinen Dreieckstüchern lockere Ränder zu haben. Wenn wir mit einem Stäbchen anfangen, haben wir immer einen festen Rand, der sich so spannt. Die ganze Mitte vom Tuch ist schön locker und der Rand spannt sich wie ein Rahmen drum. Und um das zu vermeiden, häkle ich mit einem Doppelstäbchen den Anfang und sogar das Ende. Dazu beginne ich mit 4 Luftmaschen für ein Doppelstäbchen und 3 Luftmaschen zum Rüberkommen, also insgesamt 7 Luftmaschen, mache einen Umschlag und steche in die Masche der Steigeluftmaschen ein und häkle dort ein Stäbchen, sodass mein Anfangs-V aus einem Doppelstäbchen, 3 Luftmaschen und einem Stäbchen besteht. Danach eine Luftmasche und nun in die Lücke von der Gruppe ein Stäbchen um die Luftmasche häkeln. Eine Luftmasche und wir beenden die Reihe wieder so, wie wir begonnen haben. Wir machen einen Umschlag und gehen in die Steigeluftmaschen der Vorreihe in der 3. Masche von unten angezählt, stechen dort ein, häkeln ein Stäbchen, 3 Luftmaschen, nur anstatt 7 Luftmaschen machen wir jetzt nur 3, 2 Umschläge und stechen danach nochmal in die gleiche Masche ein und häkeln durch 2 Schlaufen, durch 2 Schlaufen und durch 2 Schlaufen. 3-mal durch 2 Schlaufen und haben somit auch wieder unser Doppelstäbchen gehäkelt. Und somit Anfang und Ende gleich. Kommen wir zur Reihe 3. Reihe 3 werden wieder diese Gruppen verteilt. Bei den Gruppen beginne ich nicht mit einem Doppelstäbchen, da reicht das ganz normale Stäbchen, und zwar Steigeluftmasche über Steigeluftmasche. Die nächsten beiden Stäbchen werden dann um die Kette herum gehäkelt. Dann kommt wieder eine Luftmasche dazwischen, 2 Stäbchen um die Kette herum und das dritte und letzte Stäbchen häkle ich in das letzte Stäbchen vom V hinein, damit die Gruppe auch schön dort bleibt, wo sie auch hingehört und sich nachher nicht zu sehr verschiebt. Danach fixieren wir das Ganze vor dem einzelnen Stäbchen, indem wir um die Kette stechen und eine feste Masche häkeln. Dann 2 Luftmaschen und eine feste Masche nach dem Stäbchen um die Kette häkeln. Somit haben wir einen kleinen Mini-Bogen über dem einzelnen Stäbchen der Vorreihe. Als nächstes ein Umschlag und nun kommt wieder die große Gruppe. Wir häkeln ins erste Stäbchen vom V ein Stäbchen hinein.
Danach 2 Stäbchen um die Kette herum, eine Luftmasche, 2 Stäbchen um die Kette herum. Und da wir in der Vorreihe mit einem Doppelstäbchen gearbeitet haben, nehmen wir hier für das letzte Stäbchen die 4. Luftmasche von unten angezählt. Stechen dort ein und häkeln unser letztes Stäbchen dort hinein. Und haben somit Reihe 3 fertig. Kommen wir zur Reihe 4. Reihe 4 beginnt wieder mit einem Doppelstäbchen, also 4 Steigeluftmaschen, denn jetzt kommen wieder die Faust und das einzelne Stäbchen. Danach 3 Luftmaschen, um rüber zu kommen, also insgesamt 7 Luftmaschen häkeln, einen Umschlag und in den Steigeluftmaschen der Vorreihe einstechen und dort ein Stäbchen hineinhäkeln. Und somit haben wir unser erstes großes V, eine Luftmasche und ein Stäbchen in die Lücke der Gruppe. Eine Luftmasche und nun häkeln wir ein V in diesen kleinen Bogen hinein. Aus einem Stäbchen 3 Luftmaschen und einem Stäbchen. Eine Luftmasche, dann ein Stäbchen wieder in die Lücke der Gruppe, eine Luftmasche und dann kommen wir wieder zum Ende der Reihe. Ein Stäbchen in die 3. Masche von unten angezählt, in die Steigeluftmasche der Vorreihe häkeln. 3 Luftmaschen und zum Schluss 2 Umschläge und in die gleiche Einstichstelle ein Doppelstäbchen häkeln, indem wir 3 durch 2 Schlaufen abmaschen. Somit haben wir Anfang und Ende gleich und das war Reihe 4. Kommen wir zur Reihe 5. Reihe 5 beginnt jetzt wieder mit Bögen, also machen wir nur 3 Luftmaschen für ein Stäbchen. Steigeluftmaschen bleiben über Steigeluftmaschen, häkeln um die Kette herum 2 Stäbchen, eine Luftmasche und 2 Stäbchen und das letzte Stäbchen häkeln wir in das Stäbchen vom V hinein, damit das Ganze schön gleichmäßig bleibt. Danach kommt das einzelne Stäbchen. Wir stechen vor dem Stäbchen um die Kette ein und häkeln eine feste Masche, 2 Luftmaschen und eine feste Masche um die Kette häkeln nach dem Stäbchen. Somit haben wir wieder einen kleinen Bogen über dem einzelnen Stäbchen. Umschlag, jetzt kommen wir wieder zum V. In das erste Stäbchen des Vs ein Stäbchen häkeln, 2 um die Kette herum, eine Luftmasche, 2 Stäbchen um die Kette herum und das dritte letzte Stäbchen in das letzte Stäbchen vom V häkeln. Danach kommt wieder das einzelne Stäbchen. Wir häkeln vor dem Stäbchen um die Kette herum eine feste Masche, 2 Luftmaschen und eine feste Masche nach dem Stäbchen um die Kette herum häkeln. So haben wir hier auch wieder unseren kleinen Bogen über dem einzelnen Stäbchen der Vorreihe. Und zu guter Letzt ins letzte V, ins erste Stäbchen ein Stäbchen häkeln. 2 Stäbchen um die Kette herum, eine Luftmasche, 2 Stäbchen um die Kette herum und wir beenden die Reihe, indem wir in die 4. Luftmasche von unten angezählt einstechen und unser letztes Stäbchen häkeln. Und das war Reihe 5. Ich zeige euch noch Reihe 6, das sind dann wieder die Vs. Wir beginnen wieder mit 7 Luftmaschen, 4 für ein Doppelstäbchen, 3 zum Rüberkommen, machen einen Umschlag
stechen in die Steigeluftmaschen der Vorreihe ein und häkeln dort unser erstes Stäbchen. Eine Luftmasche und ein einzelnes Stäbchen in die Gruppe häkeln, in die Mitte. Eine Luftmasche, danach ein V in diesen kleinen Bogen, den wir über dem einzelnen Stäbchen gehäkelt haben, aus einem Stäbchen, 3 Luftmaschen und einem Stäbchen. Eine Luftmasche und wieder ein einzelnes Stäbchen in die Mitte der Gruppe, eine Luftmasche und ein V in den einzelnen kleinen Bogen über dem Stäbchen. Aus einem Stäbchen 3 Luftmaschen und einem Stäbchen. Eine Luftmasche, ein einzelnes Stäbchen in die Gruppe häkeln, eine Luftmasche und dann beenden wir das Ganze wie am Anfang. Wir stechen seitlich in der dritten Steigeluftmasche von unten angezählt ein, häkeln ein Stäbchen, 3 Luftmaschen, 2 Umschläge für ein Doppelstäbchen, gleiche Einstichstelle und 3 mal durch 2 Schlaufen das Ganze abhäkeln und somit die Reihe beenden. Und das war schon Reihe 6. So ihr Lieben, ab hier wiederholen sich immer nur Reihe 2 und 3, ganz einfach zu merken. Die V-Reihen beginne und beende ich mit einem Doppelstäbchen, damit mein Tuch im Gesamten keinen Rahmen bekommt, sondern schön locker bleibt. Könnt ihr machen, müsst ihr nicht. Ihr könnt auch mit Stäbchen häkeln, ihr werdet aber merken, dass der Rand dann sehr stramm wird. Die Reihen mit den Gruppen beginne und beende ich mit ganz normalen Stäbchen. Da achte ich nur darauf, dass ich das erste und das letzte Stäbchen der Gruppe immer mit dem V der Vorreihe fixiere. Über die einzelnen Stäbchen kommt immer eine feste Masche davor, eine feste Masche danach und der kleine Bogen wird mit 2 Luftmaschen erzeugt. Und ich finde, dieses Muster an sich ist ziemlich leicht zu merken, die 2 Reihen, und ergibt auf Masse eine wunderschöne Optik. Dabei nehme ich euch selbstverständlich mit und dann sehen wir uns noch zum Endergebnis. Bis gleich. Zurück, ihr Lieben, nach 65 Reihen sieht mein Tuch so aus. Ich weiß gar nicht, ob ihr diesen Glimmer in der Kamera seht. Der Farbverlauf ist einfach nur wunderschön. Von Vanille bis in ein ganz dunkles Nussbraun mit ganz leichten Glitzer drin. Ich hoffe, euch hat die Anleitung gefallen und ihr seid gut mitgekommen. Vergesst nicht, eure Bewertung dazulassen, wie immer ganz, ganz wichtig. Kanal abonnieren ist kostenlos, Glöckchen drücken und kein Video mehr verpassen. Und ansonsten wünsche ich euch viel Spaß beim Nachwerkeln. Lasst die Nadeln glühen und ich hoffe, wir hören uns zum nächsten Mal. Bis dahin. Ciao, ciao.